Sali zusammen, ich bin heute im wunderschönen Zürich. Wenn man das Wort Zürich sagt, dann kommen mir immer zwei Sachen in den Sinn. Zum einen natürlich die unvergleichliche Arroganz und zum anderen natürlich das super schwierige Schulsystem. Hinter der Kamera steht der Jay Frames. Er ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Schaut dort unbedingt vorbei. Und ich will jetzt heute mal die beiden Stereotypen ein bisschen genauer unter die Lupe nehmen. Viel Spaß! Vielen Dank, dass ihr euch kurz Zeit nehmt für das. Ich bin jetzt extra aus Basel gekommen, um ein bisschen mehr über euer wunderschönes Zürich zu lernen. Wenn ich einfach das Wort Zürich sage, welche drei Adjektive kommen euch hier in den Sinn? Jeder ein Adjektiv. Wunderschön. Adjektiv. Was sind? Anti-Baslers. Alles klar, ich fühle mich richtig willkommen. Adjektiv? Ja. Oh. Und wenn ihr jetzt das Wort Zürich einem Nicht-Zürcher, einem Aargauer, einem Bündner, einem Berner zum Beispiel sagen würdet, was denkt ihr, welche drei Adjektive kämen dem in den Sinn? Arrogant. Eigentlich nur das. Ah, nicht Zürcher. Ja, einem Nicht-Zürcher. Ui. Jemand, der kein Zürcher ist. Ah, das Gleiche. Arroganz. Und stimmt es? Nein. Basler, Hopper und St. Galler. Langweilig. Nein, nicht langweilig. Würdest du sagen, es hat zu viele Nicht-Zürcher, also Aargauer, Basler und so weiter in Zürich? Ja, ich weiß nicht. Ja, Ja. Also ich störe zum Beispiel, oder? Als Basler, ja. Amix nervt es mich schon, wenn ich dann die ganze, weißt du, Snapchat, die ganzen Snap-Stories sehe, ja, gehen wir auf Zürich oder so. Da frage ich mich, läuft bei euch nichts in Basel oder in Aargau? Also, Ja. Wer würdest du am liebsten als Erster rausschmeißen? Basler! Nein, stimmt mich nicht. Nein. Also ich störe nicht. Es sind mega viele Zürcher in Zürich. Also, oder, ja. Kannst du mir bitte einen Zürcher Politiker nennen? Ups. Jetzt habe ich die blöden Fragen. Christoph Blocher. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Nein. Wie schreibt man das? Ich sag mir einen Tipp, Bro. Angela Merkel. Ein Zürcher Politiker! Ey, nein, kommt zu Swiss Meme, Alter. Der Ueli Maurer. Filippo Leutenegger. Simonetta Sommaruga. Und ein Nicht-Zürcher Politiker? Ueli Maurer, Blocher. Das ist ein Zürcher. Es gibt doch so einen Franzos. So, ich weiß doch nicht. Blocher. Der ist Zürcher. Ah! Herrliberg! Angela Merkel. Ja, okay, ist genau genommen auch nicht Zürcherin, ja. Bitte macht den Satz für mich fertig. Als Basler in Zürich sollte man... Tramli fahren. Am wenigsten reden. FCZ schauen. Ich schaue noch Super League. Der Zug Heine. Ruhig sein. Baseldeutsch verstecken. Dialekt ändern. Sterben. Bier trinken. Ist euer Bier gut? Ja, finde ich schön. Was trinkt ihr so? Ja, Feldschlössli. Wir wollen jetzt so ein bisschen aufs Schulsystem, das ja in Zürich besonders hart ist, zu sprechen kommen, so in der Hoffnung, dass da noch ein bisschen etwas hängen geblieben ist nach der Schule. Welche drei Städte in der Schweiz sind am bevölkerungsreichsten? Zürich, Basel, Genf. Richtig. Die Reihenfolge von Basel und Genf müsste ich noch umkehren, aber es stimmt. Zürich, Bern. Ja, Basel. Zürich. Sonst keine Ahnung. Aargau hat eine grosse Fläche oder so etwas. Aargau ist ein Kanton. Ey, wieso fragt Zürich? Genf und Bern. Zürich, Genf und Basel. Richtig. Winterthur ist nicht dabei, nein. Es ist Luzerner Stadt. Nein. Wie viele Einwohner hat denn Zürich? Ja, 600.000 oder so habe ich gemeint. 8 Millionen, ist das ein bisschen viel? Ist das von der Schweiz? Das ist von der Schweiz, oder? Ja, also ich sage 490.000. 100.000, keine Ahnung. 120.000, glaube 40.000. 400.000. Wie heisst der höchste Schweizer Berg und wie hoch ist er? Kann es sein, dass das... Nein. Oh, das habe ich mal gelernt. Ma. Ja. Ich habe Angst, etwas Dummes zu sagen, weil ich wirklich schlecht. Es macht nichts, sag einfach, was dir in den Sinn kommt. Matterhorn. Scheiße. Ich habe gemeint, das Zürcher Schulsystem sei so schwierig. Nicht mehr in, ja, ist es auch. Es ist wirklich hure schwierig. Es Aber es bleibt einfach nichts hängen, wenn man mal draußen ist. bleibt gar nicht hängen, weil es hure schwierig ist. Mount Everest. Nein. Ja, der, der ganz in der Schweiz. Ja. Er muss ganz in der Schweiz sein. Matterhorn. Ich habe keine Ahnung. Gib uns einen Tipp. Er heisst Dufourspitze. Nein. Dufourspitze heisst er und jetzt ist noch die Frage, wie hoch ist er? Wirklich noch nie Wie viele Nummern hat es drinnen? Der höchste Schweizer Berg ist das Matterhorn, glaube ich. Ist das Wortzeichen, aber ist nicht... Frau Joch. Auch nicht? Noch irgendetwas mit Mönchen oder so. Hörnli. Nein, von der Schweiz. Ich weiß es nicht. Matterhorn. Welche Schweizer Kantone fangen mit einem S an? Schaffhausen. Sankt. Gallen. Euer Nachbarskanton? Schweiz. Solothurn. Hä, gibt's noch mal einen? Ja, es gibt vier insgesamt. Kannst du den zweiten Buchstaben sagen? O. Solothurn. Schweiz, ja. Schaffhausen. Und. Was du der Letzte? Komm, Lara. Keine Ahnung. Ich sehe schon, wo mir Sinn kommt. Schweiz. Ist Solothurn ein Kanton? Schweiz. Solothurn. Sion. Schaffhausen. Schweiz. Servette? Nein, der Kanton. Das ist kein Kanton. Ja, dann Schweiz. Schweiz. St. Gallen. Solothurn. Schaffhausen. Ja, und die letzte Frage. Welche Message könnt ihr uns nicht Zürcher geben? Ohne Vorurteile auf uns zukommen. FCZ-Fan werden. Zürich ist die schönste Stadt in der Schweiz. Ja, unbedingt auf Zürich kommen. Kommen wir auf Zürich? Kommt auf Zürich. Es gibt auch nicht arrogante Zürcher. Wo? Werden einfach alle Zürcher. Alter. Was hast du für eine? Werden Zürcher, ja? Haben Angst vor uns. Wir sind gar nicht so arrogant, das stimmt gar nicht. Alle meinen, wir sind so arrogant. Ach, das schöne Zürich. Jetzt habe ich es endlich mal ein bisschen genauer kennenlernen dürfen. Die guten, aber auch die schlechten Seiten davon. Mir hat es super gut gefallen. Ich finde es eine wunderschöne Stadt und ich hoffe, euch hat das Video genauso gut gefallen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!